Der frisch gewählte Mannschaftsrat des SCF, bestehend aus Julian Schuster, Cedric Macchiardi, Johannes Flum, Mensur Muicer, Pavel Kirmasch und Oliver Baumann. Sie alle und noch einige mehr aus der vermeintlich ersten Elf fehlen beim Spiel gegen Hessen Kassel. Dementsprechend schwer fällt es dem Sportclub zu Beginn des Spiels Tempo und Präzision in seine Aktion zu bekommen. Dieser schöne Versuch über rechts eher die Ausnahme. Munir Busian auf der ungewohnten Position des Außenverteidigers von den Gästen gerade noch so gestoppt. Hessen Kassel, einen Angriff drauf, zielstrebiger Sebastian Schmeer mit viel Platz und den nutzt er zum 0:1. 20 Minuten sind da gespielt. Die Antwort des Sportclub lässt allerdings nicht lange auf sich warten. Ezequiel Calvente setzt sich durch gegen 3 und tunnelt dann auch noch Ex-SC-Keeper Carsten Nulle. 1:1, so geht's dann auch schon in die Pause. Die zweiten 45 Minuten beginnen mit einer dicken Chance für Marco Terrazzino nach schöner Flanke von Christian Günther. Den nächsten Treffer erzielen aber die Gäste und wieder ist es Sebastian Schmeer, der hier ziemlich viel Platz hat und sich von den Kollegen die Glückwünsche abholen darf. Wie in Halbzeit 1 egalisiert der Sportclub diesen Rückstand aber ziemlich zügig. Der Freistoß von Erik Jendrisek, quergespielt auf ihn war Santini und der gleicht aus. 2:2 steht's nach 65 Minuten. Das Spiel für die 2800 Zuschauer unterhaltsam, weil torreich. Wieder ist es Ivan Santini, der am langen Pfosten Gold richtig steht. Der Kroate mit seinem zweiten Treffer zum 3:2. Das Siegtor ist das aber nicht. Und daran ist Nico Hamann schuld, der mit diesem wunderschönen Freistoß zum nicht unverdienten Ausgleich für Hessen Kassel trifft. 3:3, das dann auch der Endstand. Für den Sportclub geht's am Samstag um 18 Uhr weiter gegen den französischen Erstligisten FC Sochaux, der in seinem ersten Spiel gegen den Balinger SC nicht über ein 1:1 hinauskam. Gegen Sochaux darf dann auch endlich der frisch gewählte Mannschaftsrat ran. Freiburg 3:3, sodass wir morgen in den beiden